Das ist eine üble Sekte. Und eigentlich war mir Fledermäus auch sehr egal. Aber dann kam sie und sie stellte meine Welt auf den Kopf und zeigte mir die Schönheit der Natur. Ja, die Anna war schön. Also ein Lied für Frau Übler. Leider heute nicht da, aber ich werde sie glaube ich nochmal spielen. Sommerabend, über blühenden Lande Heike Übler, die parkt am Straßenrand mit dem Kiefer. Der Frau Übler fliegt in sieben Daumen. Auf einem Fahrrad, da kommt sie längst nicht mehr her. Könnte ich sagen, hey, das bedauere ich sehr. Doch sie lacht und sprach, dafür hab ich den guten Daumen. Ja, Heike Übler, die ist froh und frei. Und das Kripte, die hat sie immer dabei gesehen. Und es durfte nach Heu in ihrem Träum. Ja, Heike Übler. Zwischen Blumen und Strom und die Sterne, die leuchtet ihr sowieso. Ein Buch vom Kornfeld, das schreibt sie uns irgendwo ganz allein. Mhm! Weihnachten Mann, Mann, Mann! Hahaha! Wo that's so wichtig!